Feliz Navidad, te deseo felices fiestas con tu familia y que pases un año 2020 con mucha suerte. Hallo zusammen, ich wünsche euch alle frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Hallo alle zusammen, ich wünsche euch ein besinnliches Weihnachtsfest mit euren Liebsten und wir sehen uns wieder im neuen Jahr. I wish you all a Merry Christmas and a good start in the new year. Kind regards from the EXW Headquarter Office from Klagenfurt. Frohe Weihnachten hier aus dem Headquarter in Klagenfurt. Ich wünsche euch allen und euren Liebsten, eurer Familie ein wunderschönes Weihnachtsfest. Habt eine schöne Zeit und genießt die Zeit mit eurer Familie. Hallo liebe XW-Community, ich wünsche euch ein frohes Weihnachtsfest und vor allem ein erfolgreiches neues Jahr 2020. Un caloroso augurio di buon Natale a tutta la famiglia XV, Italia e non. Auguri! Merry Christmas and a Happy New Year. Frohe Weihnachten an alle und ein schönes neues Jahr. Hello everyone, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I hope you had a great year, and also if not, I wish you a healthy time and a healthy new year and lots of success together with us, maybe from EXW, and we are preparing for you lots of presents for the Christmas time and for the new year, and with our convention together with you we want to start on the 4th of January 2020. So together with us and EXW. Hallo hier aus Klagenfurt, direkt aus dem Headquarter. Wir wünschen euch von Herzen alles Gute und fröhliche Weihnachten. Ich hoffe, ihr habt ein paar besinnliche Tage, ihr nehmt euch Zeit für eure Lieben. Das ist das Wichtigste. Nehmt euch die Zeit zu Weihnachten, Zeit der Familie, Zeit der Freunde, Zeit des Zusammenkommens. Wir sehen uns dann im nächsten Jahr 2020 wieder mit voller Motivation, mit voller Power. Euer Firma. Hello everybody from our EXW headquarter, hello from my side. I wish you all the best for your Christmas. Have a nice time with your family, with your friends, and let's see you in the next year. Thank you.